Hallo und herzlich willkommen bei uns, bei der Hobbyfamilie. Und wir sind wieder unterwegs. Wir wollten unbedingt nach so langer Zeit mal wieder einen Tagesausflug machen. Und wir haben bei unseren Recherchen im Internet den Wildpark Müden gefunden. Hier sind wir noch nie gewesen und die haben heute zum allerersten Mal in diesem Jahr einen Grillsamstag wieder. Ab 18 Uhr bis 21 Uhr mit freiem Eintritt sogar. Nur Würstchen bezahlen und trotzdem den Wildpark angucken. Und da haben wir gedacht, das machen wir mal, das probieren wir mal aus. Weil wenn das hier schön ist, dann kommen wir auch noch mal am Tage wieder und dann gucken wir uns das mal alles richtig an. Aber jetzt haben wir Hunger mitgebracht und jetzt gehen wir da vorne mal rein und dann geht's los. So, wir haben bestellt, die Getränke haben wir schon mal. Prost. Prost. Ja, und jetzt warten wir hier direkt neben dem Ziegengehege auf unsere Würstchen. Und Pommes. Und Nuggets. Und was wir so bestellt haben. Und Levi hat erst da vorne gesessen, wo jetzt Lian sitzt. Aber der hat sich dann umentschieden, sich doch umzusetzen, weil da dürfen die anderen sitzen. Da kam nämlich eine Ziege an und im Moment hat unsere Ziege nämlich noch ein bisschen Angst vor den anderen Ziegen. Ich hoffe, das ändert sich heute noch. Pass doch auf, Schatzi. Es ist auf. Ja. Ich hoffe, es piept gleich. Oh shit. Ja, da hat einer vergessen, sich was Langärmliches mitzunehmen. Also gibt es das von Mama. Sieht gut aus. Ich war ja am Überlegen, ob ich die Grillplatte nehmen soll, den Grillteller. Aber bevor das dann alle wollen, habe ich mich dann auch zurückgehalten und nur eine Currybrat genommen mit Pommes. Aber die Pommes an Anne sind schon hammerlecker, ne? Sagt Sabine auch. Voll lecker. Wieso immer ich? Schmeckt ihr euch? Was? Schmeckt ihr euch? Ja. Sagt Lernerin. Ja. Ja, wir sind richtig vollgefuttert. Und egal, ob das Bratwurst war, ob das Currywurst war, ob das die Pommes oder die Nuggets waren, hammerlecker. Also wirklich richtig gut. Also für Fastfood-Essen schon richtig schmackhaft. Und ich bin zwischendurch los gewesen, da hinten beim Automaten, und habe jetzt das Futter für die Tiere geholt, damit wir nicht alleine essen, sondern auch den Tieren was abgeben können und damit die Kinder so ein bisschen füttern können. Und jetzt wollen wir mal weitergehen. Und das Schöne ist ja, nach dem Essen kommt gleich als erstes der Spielplatz da vorne. Dann können die Kalorien wieder abgespielt werden. Und dann geht es einmal durch den Wildpark und dann gucken wir mal, was wir hier so finden. Ja, schade.
ist keine Luft drauf, da wird gerade noch dran gearbeitet. Jetzt sind die Jungs da kurz mal drauf gesprungen, aber uns wurde gerade Bescheid gesagt, wir sollen das eigentlich nicht. Also sind sie wieder runter. Aber wir sind ja auch nicht zum Hüpfen hier. Wir wollen uns ja den Wildpark angucken und deswegen werden wir uns jetzt in die Richtung mal aufmachen und gucken, ob wir auch jetzt abends schon, ja, kurz nach 7 glaube ich ist das, noch irgendwie ein paar Tiere finden, die sich noch nicht zur Nachtruhe gelegt haben. Und ja, wie das hier so ist, mal testen. Wo bleiben die denn alle? Mensch, ich stehe hier und warte, da hinten kommen welche. Ein Wildschwein! Also da. Ey, Sau. Hallo! Mit denen versteht sich Papa. Ja, Papa sowieso. Ich habe davon mehrere zu Hause. Ja, ich hatte ja vorher eine kleine Anfrage gestellt über Instagram beim Wildpark Müden, ob sich das denn jetzt für uns und vor allem für die Kinder auch lohnt, dass man noch genug Tiere sieht, wenn man so spät hierher kommt. Und die Antwort war eindeutig, dass logischerweise, und das sieht man hier auch, viele Tiere sich schon zur Ruhe gelegt haben. Also hier ist ein ganz großes Gehege, wo wirklich nichts zu sehen ist. Und dass es dafür aber auch jetzt so langsam losgeht, dass man wiederum Tiere hört oder sieht, die jetzt natürlich dann in der Dämmerung auch erst rauskommen. Und ja, dementsprechend sind wir auch überhaupt nicht enttäuscht. Ich meine, freier Eintritt, leckeres Essen, warum soll man dann unbedingt jedes Tier sehen, ne? Wir haben ja auch gesagt, wenn uns das hier gefällt, dann kommen wir noch mal am Tage wieder. Und ja, wir wussten ja, dass dann vielleicht der ein oder andere Elch nicht zu sehen sein wird. Aber wir gucken weiter. Papa, Ja? werf mal mit Leien ab. Hey. Pass auf! Und Ja, jetzt haben wir mal so ein paar Tiere getroffen und konnten die auch füttern. Und jetzt sind wir in dem Gehege, wo der Wildpark Müden seit diesem Jahr so ein Schlafcube stehen hat, was man buchen kann, mieten für eine ganze Nacht. Und dann ist man hier tatsächlich die ganze Nacht bis zum nächsten Morgen im Wildpark eingesperrt und ja, darf sich hier auch nachts frei bewegen und kann dem Uhu lauschen und anderen Tieren, die nachtaktiv sind. Richtig coole Sache. Wir waren am Überlegen, das auch zu machen, aber leider haben die nur einen Cube und wenn, dann würden wir es mit der ganzen Familie machen wollen und bräuchten 2. Da kann man maximal zu 3 drin schlafen. Ja, schade. Wäre was gewesen. Finde ich ziemlich cool. Bis hier mitten im Gehege. In der Nacht laufen die, ich glaube Rehe sind das, um dich rum. Hat was. ich will das Weiße futtern. Danke.
Ich will nur den kleinen Futter. Ja, also, wie ich schon erwähnt habe, haben wir heute natürlich jetzt am Abend nicht ganz so viele Tiere gesehen, aber dafür sehr, sehr viele Streicheltiere. Wir sind jetzt gerade bei den ganzen Ziegen und für die Kinder ist das natürlich am tollsten, ne? Streicheltiere füttern können. Und ja, wir haben gerade gesehen, dass da hinten die Hüpfburg jetzt endlich wieder aufgepumpt ist. Und dann gehen wir jetzt noch mal rüber da zum kleinen Spielplatz und lassen die Kinder noch ein bisschen toben. Aber ich glaube, erstmal muss das Wildfutter noch aufgebraucht werden. Bis gleich. Nein, ja nicht. Kann ich bitte meine Flasche? Ich will trinken. Janine? Ja. So, und jetzt sind wir hier nochmal bei der Hüpfburg. Die ist da vorne. Und die Jungs haben gefragt, ob sie Stockbrot machen dürfen. Das wird hier für 50 Cent angeboten. Und dann kann man sich den Teig hier um die Stöcker machen und am Lagerfeuer sitzen. Und das ist richtig, richtig cool. Also ich muss sagen, für Familien mit den ganzen Streicheltieren, mit der Hüpfburg, mit dem Stockbrot, absolut ideal. Und wie findet ihr das, Jungs? Ja, ich glaube, die finden es auch gut. Das Wasser geht da. Ja, es leert sich langsam hier. Es ist gleich 8:45 und um 9 ist hier Feierabend. Zwergi darf noch mal kurz was trinken. Die anderen holen wir gleich von der Hüpfburg. Die sind da nur noch mit 3 anderen Kindern oder so. Ansonsten ein kleiner, aber ein schöner Park. Ne? Ja, sehr, sehr idyllisch hier, ne? Ja. Also vor allem auch hier mit dem Grillen und mit dem Angebot und so, kostenloser Eintritt. Das kann man echt annehmen, wenn man mal irgendwie auf den Samstagabend ein bisschen am Lagerfeuer sitzen möchte. Da, ein paar sind da noch. Noch was drin. Oder einfach mit den Kindern abends noch mal was unternehmen will oder auch ohne Kinder meinetwegen. Also das ist schon toll. Gut, man ist relativ schnell die Runde rum, auch wenn man sich Zeit lässt. Aber man kann ja auch zweimal die Runde rumgehen, ne? Ja, und dann mit dem Tiere füttern, habe ich ja alles schon gesagt. Also wirklich für Familien absolut ideal. Ja, wir rufen mal die Kinder jetzt so langsam, ja? Und dann sagen wir Tschüss. Wenn wir noch was sehen, dann seht ihr das gleich noch, aber wir sind jetzt schon mal weg. Genau. Tschüss. Sag mal Tschüss, Levi. Tschüss. Tschüss. Ja, und auch die Ziegen legen sich schon langsam zur Ruhe. 2 sind neugierig und gucken noch, aber die anderen sind alle schon da hinten und haben sich hingelegt. Jo, was ist denn los?